Guck mal hier, diese ganzen Gerichte habe ich mit einem Thermomix TM7 zubereitet und das, obwohl ich gar nicht gut kochen kann. Ja, ich habe wirklich mehr als einen Monat lang jedes von mir zu Hause gekochte Essen mit dem Thermomix zubereitet. Das ist hier also nicht nur ein Langzeittest, sondern ihr erfahrt auch, ob einem die Thermomix-Schlonze irgendwann zum Hals raushängt. Bleibt dran. Liebe Hackerin, liebe Internetsurfer, herzlich willkommen hierbei. Ja, braucht man für die Thermomix-Rezeptdatenbanken VPN? Ja gut, für die vielleicht nicht unbedingt, aber dafür für sehr viele andere Sachen. Da trifft sich ganz gut, dass dieses Video von NordVPN gesponsert wird. NordVPN hat Server in 125 Ländern und in jedes davon könnt ihr euch einfach reintunneln. Dann denkt der Server, ihr seid vor Ort und sinnvoll ist das nicht nur für hierzulande nicht erhältliche Produkte, sondern zum Beispiel auch für Streaming-Dienste, die haben ja je nach Land unterschiedliche Angebote. Ja, und obendrein ist NordVPN auch sehr sicher. Ja, sogar quantensicher, sagt NordVPN, also gegen Angriffe von künftigen Quantencomputern geschützt. Und es werden keinerlei Logdateien gespeichert. Das wurde jetzt zum 5. Mal in einem unabhängigen Audit bestätigt, diesmal von Deloitte. Außerdem gibt es sinnvolle Sicherheitsfeatures, zum Beispiel eine Fake-Shop-Erkennung im Bedrohungsschutz Pro. Probiert das einfach alles mal aus mit unserem Code CT3003 auf nordvpn.com/CT3003 bekommt ihr 4 Bonusmonate aufs 2-Jahres-Abo oben drauf. Und natürlich alles risikofrei mit 30 Tagen Geld-Zurück-Garantie. Link ist in der Beschreibung. Werbung Ende. So, Thermitime. Bei unserem ersten Thermomix-Video, übrigens dem ersten CT3003 Küchengeräte-Video überhaupt, hattet ihr kritisiert, dass das Video fast ein bisschen wie Werbung wirkte. Ich kann euch aber garantieren, das war keine Werbung und Vorwerk hat mir auch nichts vorgeschrieben, was ich sagen sollte. Das war aber halt nur ein Hands-on bei einem Event in Hamburg, also kein richtiger Test. Deswegen habe ich natürlich auch gar nichts Negatives herausfinden können, weil ich ja nur auf diesem Event gewesen bin. Naja, auf jeden Fall ist die Kritik angekommen und ihr könnt euch in diesem Video jetzt sicher sein, dass ihr deutlich härtere Fakten und auch mehr Kritik bekommt. Bei meinem Langzeittest sind mir nämlich mindestens 4 Sachen aufgefallen, die mich richtig genervt haben. Was ich aber vor allem herausfinden wollte in diesem Test, kann man sich nur von Thermomix-Essen ernähren. Also nicht im Sinne von verhungert man dann, sondern wie ist das so? Nervt einen das irgendwann? Ist einem das irgendwann alles zu püriert oder so? Oder wächst mir das Teil so ans Herz, dass ich mir das teure Ding selber kaufen will? Also ich habe den TM7 am Ende sogar 2 Monate in meiner Küche stehen gehabt, weil mir aufgefallen ist, dass ich und meine 3-köpfige Familie nicht immer Lust auf Kochen gehabt haben und dann doch häufig bei Freunden oder Takeout oder im Restaurant oder so gegessen haben. Letztendlich sind aber am Ende dann doch über 40 Essen zusammengekommen, die ich mit dem TM7 zubereitet habe. Also wirklich genug Material, um sich eine Meinung zu bilden. Dabei muss ich vorher einmal klarstellen, dass ich vorher noch nie einen Thermomix besessen habe und auch kein vergleichbares Küchengerät. Und ich bin auch absolut kein Kochprofi. Im Gegenteil, ich habe eher sowas wie Kochangst. Also ich finde Kochen generell interessant und ich will eigentlich gerne häufiger kochen, als ich es eigentlich tue. Aber dann habe ich schon oft Angst, dass ich was falsch mache. Also wenn da in so Rezepten so lakonisch steht, kurz anschwitzen oder kurz mal glasig dünsten, dann denke ich immer, habe ich das jetzt richtig gemacht? Ist der Reis jetzt glasig? Genau diese Unsicherheit, ja, die hat mich bisher oft gehemmt beim Kochen, muss ich sagen. Ja, und jetzt kommen wieder die Profis aus dem Gebüsch und die mir dann erzählen, wie einfach Kochen doch ist, wenn man es einfach macht und man muss nur einfach nur üben oder so. Ja, aber das ist halt mein persönliches Kochgefühl. Ich glaube, ich bin alt genug, um das einschätzen zu können. Und genau deshalb hat mich der Thermomix gereizt, weil der sagt einem ja ganz stumpf, was man wann machen soll. Cookidoo heißt diese Kochdatenbank, in die Vorwerk sehr viel Energie investiert und die ist auch kostenpflichtig mit 60 € im Jahr. Dafür gibt es laut Vorwerk aber auch über 95.000 Rezepte. Also, Teil 1, was macht das Ding überhaupt? Also ganz konkret, der Thermomix hat ja nicht zu übersehen dieses 10 Zoll Display vorne dran und nur damit lässt er sich bedienen. Man kann aber nicht nur die ganzen Funktionen, die der hat, die ihr hier seht, manuell einschalten, sondern vor allem kann man geführtes Kochen machen. Alles so richtig schöne Vorwerkwörter. Geführtes Kochen, Gelinggarantie, Erlebniskochen. Aber geführtes Kochen trifft es wirklich schon ganz gut, denn man wird da wirklich gut so durchgeführt. Und was mich immer wieder beeindruckt, dass dank dieser eingebauten Waage
Waage immer automatisch erkannt wird, wenn da eine Zutat drin ist und die dann automatisch abgehakt und weggeklickt wird. Und was mir auch aufgefallen ist, wenn man mit dem Kind zusammen kocht, das noch nicht lesen kann, alleine durch diese hübschen Animationen weiß man, wann genug zum Beispiel Öl drin ist, also ohne Zahlen lesen zu können. Und alleine dieses kleine Feature hat dazu geführt, dass zumindest mein Kind, was sich sonst nicht sonderlich für Kochen interessiert, immer mitmachen wollte beim Thermikochen, wie wir Fachleute sagen. Alleine dieses auf die Icons drücken und dann passiert irgendwas, das wird offenbar nicht langweilig. Aber hier jetzt direkt der große Kritikpunkt Nummer 1, die Waage. Also ja, die eingebaute Waage funktioniert, die ist auch nicht per se ungenau. Hier habe ich immer so ein 50 Gramm Probegewicht reingesteckt. Also erstmal nichts zu meckern, aber das Teil ist so empfindlich, dass man sich fast nicht bewegen darf, wenn man da so am Rumkochen ist und nicht auf die Arbeitsplatte abstützen, weil dann, zumindest in meiner Küche, springt die Anzeige oft wild hin und her. Auch wiederholtes Tara drücken setzt das Ding oft nicht ganz auf Null. Dann steht da dann irgendwie, keine Ahnung, minus so und so viel Gramm und ist klar, wenn ich dann da reinkippe, dann fehlen mir halt diese minus so und so viel Gramm. Und da muss ich auch sagen, für 1.550 € ist mir die Waage einfach zu flatterhaft. Ja klar, das funktioniert über die Gerätefüße und da steht halt das ganze schwere Gerät drauf. Aber trotzdem sehe ich nicht ganz ein, dass meine 10 € Billigwaage hier stabiler wiegt. Am Ende hat es dann natürlich immer irgendwie funktioniert, aber genervt hat es mich auf jeden Fall. Teil 2. Bedienung. Ja, wie fühlt sich das denn jetzt an, mit dem Ding so zu kochen? Und da muss ich jetzt erstmal zugeben, dass ich in unserem ersten Video gesagt habe, dass sich die Bedienung von Cookidoo auf dem eingebauten Display gut anfühlt, wie auf einem modernen Handy oder so. Das ist definitiv nicht so. Da muss ich sagen, ich hatte da, glaube ich, einfach noch den Vorgänger im Kopf, den ich mal kurz ausprobiert habe und wo es wirklich schrecklich träge alles gewesen ist. Das ist deutlich besser geworden, aber dass es sich so gut anfühlt wie auf so einem smoothen 120/90 Hertz Handy, Tablet-Display. Nein, definitiv nicht. Das ist schon schneckiger und zieht nach. Ich muss aber sagen, dass sich die alltägliche Bedienung, also irgendwie Rezept weiterklicken und hier irgendwie Funktionen ein- und ausschalten und so, das hat mich nie genervt, das hat immer gut funktioniert. Das Einzige ist aber die Rezeptdatenbank selbst, also so durch die Rezepte browsen. Das habe ich auf dem Thermomix selber nicht machen wollen, sondern das habe ich lieber auf dem Tablet oder auf dem Handy oder auf dem PC gemacht, entweder auf der Cookidoo-Website oder mit der Cookidoo-App. Und das finde ich selbst erstaunlich, dass ich das mal über eine deutsche App sage, die ist wirklich richtig gut. Also vor allem die geräteübergreifenden Funktionen, die über meinen Account funktionieren, kann einfach auf dem Handy sagen, heute das und das kochen und dann mache ich 2 Stunden später den Thermi an und zack, direkt auf dem Titelbildschirm die Rezepte, die ich mir ausgesucht habe und kann sofort loslegen. Okay, beim Zack muss ich auch nochmal differenzieren. Der Einschalt, also der Bootvorgang mit WLAN finden, dauert halt ungefähr 40 Sekunden. Aber ja, das hat mich in der Praxis ehrlich gesagt nicht so gestört. Was eigentlich ein richtig cooles Feature ist, aber für meine doch eher spontane Lebensplanung leider nicht praktikabel. Man kann sich die ganze Woche durchplanen, also Dienstag das, Mittwoch das. Und wenn man dann am entsprechenden Tag das Teil anmacht, ist da dann einfach schon das Rezept zu sehen. Und ich kann mir halt für alle Rezepte auch eine Einkaufsliste schreiben lassen, die dann in der App drin ist. Und die kann man dann sogar nach Einkaufsladen Bereichsgenre sortieren. Also dass da zuerst die Sachen in der frische Gemüseabteilung sind, dann Konserven, dann Kühlregal. Und das fand ich wirklich richtig schön durchdacht. Man kann sogar online Zutaten bestellen. Da werden auch mehrere Plattformen unterstützt. Bei mir hier in Hannover hat nur Rewe funktioniert. Aber ja, wie das aber implementiert ist, finde ich dann doch ein bisschen grob. Das Ding knallt nämlich einfach wirklich alle Zutaten als Zeichenkette aus dem Rezept unverändert in die Lieferdienst-Shop-Seite und dann einfach mal auf gut Glück, dass der Shop das richtig verarbeitet. In der Praxis muss man wirklich immer ganz genau hingucken. Hier wird aus Oregano getrocknet einfach mal getrocknete Tomaten. Und es passieren auch etwas dezentere, aber dafür am Ende wahrscheinlich sehr problematische Fehler. Ich soll hier bei meinen Gemüsespießen eine Joghurt-Alternative kaufen. Ja gut, aber definitiv nicht mit Heidelbeergeschmack, wie das hier voreingestellt ist. Ich habe das jetzt nicht ausprobiert, aber ich denke mal, das würde einem das Essen ziemlich versauen. Auch dass Standards wie Salz und Pfeffer nicht von vornherein da rausgenommen werden. Der Lieferdienst bringt dann halt immer Salz, wenn dann in einem Rezept Salz drin vorkommt. Oder noch schlimmer, Wasser. Das könnte man auch eventuell automatisch
automatisch aus der Liste streichen. Ich will jetzt nicht ständig beim Lieferdienst Wasser an Plastikflaschen bestellen, wenn ich irgendwas kochen will. Weil bei mir kommt das aus dem Wasserhahn. Kennt ihr vielleicht. Was man deshalb immer vorm Einkaufen oder Bestellen machen sollte, die Basics, die man zu Hause hat, abklicken und dann kostet es hier auch direkt 65 € weniger. Aber ich will jetzt nicht zu viel meckern, dass es überhaupt diese Funktion gibt, ist für mich persönlich ein ziemlicher Gamechanger, weil das Einkaufen stresst mich beim Kochen immer ungemein, weil ich immer Angst habe, ich vergesse irgendwas. Und hier passiert das einfach nicht, weil das Kochbuch sozusagen mir selbst die Einkaufsliste schreibt. Ich muss das nicht mehr manuell übertragen und kann da auch keine Fehler machen. Und klar, das geht auch mit anderen Koch-Apps, aber mit der hohen Automatisierung des Themen 7 selbst komme ich dem autonomen Kochen da schon wirklich ein ganzes Stück näher. So, jetzt aber endlich zur Qualität der Rezepte selbst. Also ich habe da viele Sachen gefunden, die ich richtig lecker fand. Oder ich gehe mal weiter, die ich sogar in einem guten Restaurant gelobt hätte. Zum Beispiel das Erdbeer-Basilikum-Eis. Nein, der TM7 hat keine Eismaschine eingebaut. Dafür nimmt man zum Beispiel gefrorene Erdbeeren und das dann zusammen mit Joghurt. Ja, ist auf jeden Fall geil, vor allem mit der dezenten Basilikumnote. Toll fand ich auch die Krautfleckerl aus dem Ofen, den Reis mit Wokgemüse und Erdnusssoße, Blumenkohl, Tikka Masala, den Hummus und die Buchteln mit Vanillesoße. Und wo wir gerade über Buchteln, also Backen reden, nein, der Thermomix backt nicht selbst. Das macht der Backofen, aber der knetet den Teig. Und das hat wirklich bei allen meinen Backversuchen deutlich besser funktioniert, als ich das mit der Hand jemals hinbekommen hätte. Auch toll fand ich, wie gut das Wokgemüse schmeckt, das sich im Dünstaufsatz, in Thermomix Talk Varoma genannt, geschmeckt hat. Also das fand ich viel besser als in der Pfanne, also viel knackiger. Aber um ehrlich zu sein, das war das eine von vielleicht 2 Malen, wo ich bei meinen über 40 Rezepten überhaupt den Varoma verwendet habe. Und auch wenn ich das Wokgemüse lecker fand, sträubt sich was in mir, Dinge in einem Plastikbehälter zu erhitzen. Also Essen, Hitze, direkt mit Plastik in Kontakt, weiß ich nicht. Das ist dann auch direkt mein Kritikpunkt Nummer 2. Warum ist der Dampfgarer nicht aus Edelstahl wie der Mixtopf? Wenn jetzt jemand sagt, oh, das geht ja technisch nicht. Also zum Beispiel beim TM21, der 1996 rauskam, ist der Dampfgaraufsatz aus Edelstahl. Just saying. Und der Dampfgareinsatz, also der in den Mixtopf reinkommt, der kleine Dampfeinsatz, zum Beispiel zum Reiskochen nimmt man den, der ist beim TM7 auch aus Plastik. Aber auch hier, zumindest bei meinen ganzen Rezepten, da war zu 95% immer nur der Edelstahl-Mixtopf am Start. Also Gareinsätze eher selten. Das heißt aber trotzdem nicht, dass das Essen immer aus Brei bestanden hat und kann halt in dem Mixtopf auch, sagen wir mal, Kartoffeln kochen oder so. Und die müssen dann nicht püriert werden. Aber generell gibt es natürlich schon einen Hang zum pastös Breigen. Also zum Beispiel Pastasoßen war eigentlich das, was ich letztendlich am meisten damit gemacht habe. Und das ist auch okay, finde ich. Ja, und mein dritter Kritikpunkt, der hat am Rande auch was mit Plastik oder besser gesagt mit Gummi zu tun. Und zwar ist das der Deckel. Und der riecht immer nach Essen. Also egal, wie ich da dran herumgeschrubbt habe, man hat immer so einen leichten Essensgeruch da drin. Das hat mich genervt, dass ich da so einen Zwiebelgeruch im Deckel hatte, wenn ich gerade Eis gemacht habe oder so. Ja, aber hat mich genervt. Kann man aber natürlich mit leben. Generell fand ich, dass man den Mixtopf selbst gut reinigen kann. Man muss nur nach dem Benutzen immer dran denken, das Spülprogramm durchlaufen zu lassen. Das ist dann 1 Liter Wasser, ein mini kleiner Tropfen Spüli, dann 2 Minuten da so rumspülen. Dann kann man das mit heißem Wasser abbrausen und dann ist das Ding sauber. Man darf es nur nicht eintrocknen lassen. Man darf alle Teile außer das Grundgerät auch in die Geschirrspülmaschine tun, aber das ist eher so ein kann man, muss man aber vielleicht nicht unbedingt. Vielleicht nicht das Beste für die Haltbarkeit. Der Mixtopf ist halt auch sehr groß und nimmt viel Platz in der Spülmaschine weg. Ja, also muss man auch nicht machen. Also bei meinem Langzeittest hat das mit diesem Spülprogramm immer gut funktioniert. Ja, aber wo wir schon bei der täglichen Praxis sind, direkt Kritikpunkt Nummer 4. Was mich oft genervt hat, ist das Handling des Mixtopfs, wenn das Essen fertig ist. Ne? Also hier habe ich mal den mediterranen Karotten-Tomatendip. Um den rauszukriegen, muss man dann immer so komisch mit dem Silikonschieber da unten drin rumkratzen und fummeln. Und das ist halt alles nicht rund und da sind überall so kleine Ecken drin. Und das Messer ist im Weg. Und jetzt sagt ihr doch, ja, mach das Messer doch ab. Ja, nee, habe ich tatsächlich am Anfang einmal gemacht, aber dann ist da unten ja ein Loch drin und dann läuft da die ganze Suppe raus. Also das Messer ist quasi der Verschluss für die untere Seite. Entweder hat man also was so flüssig ist, dass man das einfach smooth rauskippen kann, das macht dann Spaß, oder sobald es etwas klebriger, dickflüssiger ist, muss man mit dem mitgelieferten Silikonschaber interagieren. Der ist glücklicherweise sehr gut an die Gegebenheiten angepasst, also der passt ganz gut in die ganzen Ecken, aber ohne das Teil ist man echt aufgeschmissen. Den Schaber habe ich übrigens immer in die Spülmaschine getan und das war kein Problem. Das ging gut. So, der wichtigste, Teil 3. Wie schmeckt das?
ganz generell muss ich sagen, den Cookie-Do-Rezepten merkt man wirklich an, dass die sehr sorgfältig erprobt worden sind. Also Gelinggarantie, was man da immer wieder sieht bei Vorwerk, das ist schon ein großes Wort, aber ganz grob kommt es schon irgendwie hin. Also ich als jemand, der schon oft Rezepte nachgekocht hat oder gebacken hat, die dann am Ende nicht funktioniert haben, muss ich sagen, die Cookie-Do-Rezepte haben eigentlich jedes Mal ganz gut funktioniert. Manchmal war ich mit der Konsistenz unzufrieden, also zum Beispiel hier bei diesem Auflauf, das war mir zu flüssig, aber sonst schon nice. Man muss aber sagen, sobald man die heimelige Cookie-Do-Zone verlässt, dann ist da Wild West, ne? Also dann ist auch die Bedienung mit dem geführten Kochen auf einmal gar nicht mehr so schön, auch wenn ich mir da Rezepte selber bauen will. Das kann man machen, aber es sieht dann nicht mehr so schön aus wie mit den richtigen Cookie-Do-Rezepten. Und es fängt dann auch schon damit an, wenn ich bei Cookie-Do-Rezepten die Menge variieren will. Also jedes Cookie-Do-Rezept hat voreingestellte Mengen, so im Bereich 2, 4, 6 Portionen. Will ich aber zum Beispiel 5 machen, dann kommt da direkt eine Warnmeldung. Hier jetzt Gelinggarantie nicht mehr gewährleistet, so mäßig. Und dann sieht das auch schon direkt nicht mehr so schön aus und man muss dann viel öfter bestätigen und so. Es gibt sogar von Vorwerk selbst eine andere Rezeptdatenbank, die heißt Rezeptwelt. Da können alle was hochladen. Also bei Cookie-Do ist ja alles von Vorwerk selbst. Und die Sachen kann man dann auch in Cookie-Do importieren, also aus Rezeptwelt. Nur sieht das dann halt auch bei weitem nicht so smooth aus, wie mit echten Cookie-Do-Rezepten. Also das Teil natscht einen schon immer ganz schön in die Richtung, mach mal lieber keine Experimente, lieber den Vorwerk geprüften Kram in Cookie-Do machen, der dann ja auch 60 € im Jahr kostet. Aber wenn man das nicht zahlt, dann kriegt man immer noch so quasi so ein Best-of mit 250 Rezepten, die man dann immer damit kochen kann. Das ist ja, kommt man auch schon mit hin. Also jetzt kommt endlich mein Take zum Geschmack. Und ich muss sagen, dass ich die deutschsprachigen Rezepte schon gut fand. Also es wurde immer alles aufgegessen. Ich hatte aber auch ein bisschen das Gefühl, als wären die an den deutschen Klischee-Massengeschmack angepasst. Also dass an Gewürzen vor allem Salz verwendet wird, wenig Schärfe, viel sahneartige Sachen. Es gibt aber auch viele Rezepte aus anderen Ländern auf der Welt, die sind aber leider in den entsprechenden Landessprachen geschrieben. Die verstehe ich dann oft nicht. Und ich muss sagen, dass ich das ziemlich interessant fände, also wirklich echte Rezepte direkt aus, was weiß ich, Malaysia oder Peru zu kochen. Nur ist das halt schwierig. Klar kann ich mir alles manuell einzeln übersetzen, aber das ist natürlich ziemlich anstrengend. Es soll irgendwann eine Übersetzungsfunktion geben, aber Stand heute gibt es die noch nicht. Und generell wünsche ich mir auch etwas mehr Funktionen zum Finden von Rezepten. Also ich kann beispielsweise immer nur Lebensmittel bei jeder Suche neu ausschließen. Also irgendwas, worauf man zum Beispiel allergisch ist, würde ich gerne global verbieten, dass mir das einfach gar nicht mehr angezeigt wird. Auch sowas sehr Häufiges wie, ich esse kein Fleisch, ich bin Vegetarier. Das kann man nicht global einstellen. Klar, ich kann mir in den Kategorien vegetarische Hauptgerichte aussuchen, aber dann sind halt zum Beispiel Pasta- und Reisgerichte nicht mehr mit in der Suche drin, wo ja auch vegetarische Sachen drin vorkommen können. Ich würde einfach gerne global einstellen können, zeigt mir immer nur Gerichte ohne, sagen wir mal, Geflügel und Ziegenkäse. Und das geht nicht. Also das geht schon, aber immer nur manuell und immer nur manuell neu eingestellt und nicht als gespeicherter Standardfilter. Ganz kurzes Update. Ich habe einen Workaround gefunden für das Problem. Man kann sich einfach die URL mit dem manuell gesetzten Filter abspeichern und die dann immer aufrufen. Das funktioniert aber natürlich nur im Browser, nicht in der Cookie-Do-App. Mein Fazit. So, jetzt habe ich schon ganz schön viel, ich sag mal, konstruktive Kritik geübt. Aber generell hat mir das wirklich mit dem TM7 schon viel Freude gemacht. Also auch, dass ich so manchmal morgens gedacht habe, aber ich Bock auf Hummus. Und dann einfach so im Halbschlaf kurz Hummus mit dem Thermomix gemacht. Eigentlich sehr untypisch für mich. Gerade morgens bin ich immer super faul und das zeigt, dass zumindest in meinem Gehirn abgespeichert war, ach, das ist ja keine richtige Arbeit mit dem Thermi. Geht schnell. Und definitiv habe ich mich auch besser ernährt in meiner Zeit mit dem Thermomix als vorher, weil ich einfach fast keine Fertigprodukte mehr gegessen habe. Und wir wissen ja inzwischen, ultra verarbeitete Lebensmittel sehr, sehr ungesund. Und ich habe in der Zeit auch 3-mal Leute zum Essen eingeladen, richtig mit mehreren Gängen und so. Und das ist auch was mich vorher ziemlich gestresst hat, aber mit dem Thermomix ging das ziemlich einfach. Oder als mal spontan ein paar Leute da waren, ich dann wirklich den krassen Flex rausgehauen habe. Ach, ihr habt Hunger? Ach nö, Pizza bestellen müssen wir nicht. Ich mache uns kurz was Indisches. Und dann stand ich eine halbe Stunde später mit dem dampfenden Essen da und alles so, wo? Also da kam ich mir schon sehr kompetent vor. Aber das Ding kostet halt 1550 €. Das ist richtig viel Geld. Ich habe deshalb noch nicht entschieden, ob ich mir privat einen TM7 zulege. Ich werde das Leihgerät jetzt erstmal zurückschicken und dann gucken, wie sehr ich es vermisse. Und ich werde mir auch die Konkurrenz auf jeden Fall nochmal angucken, also Bosch Cookit oder Monsieur Cuisine. Die Frage ist aber halt, ob die bei der Rezeptdatenbank mithalten können, was ja, wie mir inzwischen klar ist, für mich das wichtigste Feature ist. Ja, wie seht ihr das? Habt ihr Geheimtipps? Gerne in die Kommentare schreiben. Ich lese
lese immer alle Kommentare, zumindest an den ersten Tagen nach Veröffentlichung des Videos. Und natürlich gerne abonnieren und die 200.000 voll machen. Tschüss.